De Brudder, wo isch de hinjelaufe? Ah, do isch er. Hey, schau mol des a. Do geht's aa noch hinter, um Gott. Geht jo gar nimmer aus. Dwemer-Balken. Zwerge Band 2. De Calcelmo. Den such ich doch, oder? Kann des sei? Wart emol. Was macht ihr hier? Die Ausgrabungsstätte ist geschlossen. Ich brauche keine weiteren Arbeiter oder Wächter. Ich habe euch bereits gesagt, dass ich keine Wachen mehr einstelle. Warum wollen mich immer alle davon abhalten, meine Forschungen zu beenden? Idiot! Wisst ihr überhaupt, wer ich bin? Der angesehenste Gelehrte auf dem Gebiet der Dwemer in ganz Tamriel. Und ständig kommt jemand und stört mich. Es tut mir leid. Ich habe mich ein wenig in Rage geredet. Ich bin inmitten einer sehr anstrengenden Arbeit. Und ich hätte euch nicht anschreien dürfen. Wie kann ich euch helfen? Pass auf, eine Lieferung von Keira. Ach ja, richtig. Ich vergesse ständig, das abzuholen. Arme Keira, so eine geduldige Frau. Nun, dann solltet ihr wohl etwas für eure Bemühungen bekommen, nicht wahr? Wie wäre es mit etwas Gold? Ich habe festgestellt, dass das recht beliebt ist. Ja, Mann, Gold ist immer gern gesehen. Ihr seid recht hartnäckig, nicht wahr? Also gut. Wer wäre ich, dass ich dem Wissensdurst im Weg stehen würde? Ich lasse euch hinein, wenn ihr dafür etwas für mich tut. In Yuan Sel gibt es eine Riesenspinne. Meine Arbeiter nennen sie Nimhe, die Vergiftete. Wenn ihr euch um Nimhe kümmert, lasse ich euch sowohl in die Ausgrabungsstätte als auch in mein Dwemer-Museum. Was sagt ihr? Enthusiasmus. Gut. Hier ist der Schlüssel zur Ausgrabungsstätte. Zauber und Beschwörungen für jene, die sie anwenden können. Zauber und Beschwörungen, wart emol. Ich hab doch eine Robe. Amulett von Talos. Wenn ich brauch des. Des hammer weg. Scheiße, hat er kaa Kohle mehr. Der Feuersturm. 1481, oh Gott. Ich weiß net, gönn ich mir den. Oder Zauberbuch, hä? En Feuer-Atronach beschwören. Einen Leichnam wiederbeleben. Die Schnellheilung. Die Lautlosigkeit kann ich. Eine Lichtquelle. Ja, pass auf, ich gönn mer e bissel was. Und zwar nemm ich jetzt. Den nemme mer. Eine Feuerrune. Oder den Feuerblitz. Ein mächtiger Toter. Macht das Sinn? Ja gut, ich probier's mal aus, gell. Un dann kannt ich noch mein Kreppel verkaufe. Do hot er widder Kohle. Der Stab der Furcht, 825, oh Gott. Wart emal. Do gönne mer noch was. E Blitzrune, gönne mer. Die Steinhaut. Die Raserei. Probier's mal aus, gell. Un dabei kriegt er jetzt noch meinen Ding. Den Stab der Furcht. Brauch ich net. Kriegt das. Was? Oh, komm her, du, ha? Gell, richtig. Hat sich verlaufen, glaub ich. Ich bin Calcelmos Neffe. Ich helfe. Ja gut, bleibst ein Neffe. Pass auf, die Bücher. Die lernen mer gleich mal. Ein Rezept. Pass auf, die tun mer mal in die Favoriten rein. Ja gut, do hammer einiges drin. Aber das könne mer bestimmt brauchen. Die Spinne, wo soll die sein? Jetzt möcht ich aber erst mal zum Jarl, gell? Unter der Festung befindet sich eine ganze Zwergenstadt namens Nechua Zell. Haltet euch besser davon fern, wenn ihr euch nicht mit einem Dampfer Der Jarl da hinten. Der Dongwar. Silberblutfamilie wird Gehör Blödmann. So, und der Jarl liegt daheim. Der Bund ist hier. Ihr habt die Ehre, mit einem Mitglied der Thalmor zu sprechen. Als könnte diese felsige, erbärmliche Stadt einen Mer von so überlegener Bildung wie mich hervorbringen. Nein, ich stamme nicht aus Markarth. Ich wurde geschickt, um die Belange der Thalmor in dieser Ecke von Himmelsrand wahrzunehmen. Mein Auftrag besteht darin, die Verehrung Talos in dieser Stadt auszurotten. Es ist eine religiöse Angelegenheit. Die Thalmor erkennen Talos nicht als einen Gott an. Er war nur ein Mensch und verdient keinen Platz in unserem Pantheon. Das Kaiserreich hat sich bereit erklärt, unseren Glauben zu akzeptieren. Und seine Bürger haben die Pflicht, ihre ketzerische Verehrung einzustellen. Ihr seid ziemlich neugierig, nicht wahr? Das gefällt mir. Vielleicht hättet ihr Lust, mir bei der Lösung eines kleinen Problems zu helfen. Ein Problem, ja gut, das lösen wir schon. Ogmund der Skalde. Er ist alt, angesehen und ich weiß ganz sicher, dass er bei sich zu Hause Talos anbetet. Aber der Jarl zögert, ihn verhaften zu lassen. Ich möchte, dass ihr in sein Haus einbrecht und Beweise findet. Einbrechen. Mein Spezialgebiet. Wir sind das Regierungsgremium des Bundes. Die Retter der Meer. Die Sieger im großen Krieg. Das Kaiserreich existiert nur, weil wir es zulassen. Und ich bin hier, um dafür zu sorgen, dass der Jarl von Markarth das nicht vergisst. Bis zum nächsten Mal. Wart emal, da war noch was. Die Thalmor wissen, was man mit Die Retter der Meer macht. Die Thalmor haben während der Oblivion-Krise das gesamte Elfenvolk gerettet. Wir wachen seit 200 Jahren über unsere Länder. Wir haben den Aldmeri-Bund neu gegründet. Eine Allianz zwischen uns und unseren Bosmer-Cousins. Ihr kennt sie vielleicht unter ihrem alltäglichen Namen Waldelfen. Wir wollen die Überlegenheit der Mer über die Menschen beweisen. Jahrhundert für Jahrhundert. Die Elfen, mit denen hab ich's nicht so. Pass auf, da hammer dann Soldat der Thalmor. Wenn ihr Zeichen der Anbetung von Talos Ja, gut, wie kommt die, Digga? Der Kommandant der Thalmor in Markarth. Die Verehrung von Talos ist streng verboten. Aber wo ist der Jarl? Der Jarl? Der Anton. Bevor ihr irgendetwas sagt, nein, ich stamme nicht aus Reach. Nein, ich bin ein Bretone aus Hochfels und möchte nicht mit einem schmutzigen Einheimischen verwechselt werden. Mir ist egal, ob wir dieselben Vorfahren haben, aber diese Leute sind Wilde und die Hälfte von ihnen abgeschworene Barbaren. Habt ihr gesehen, was sie essen? Ah, was habe ich den Göttern getan, dass es mich so weit weg von meinem geliebten Daggerfall verschlagen hat? Ja, der edelste Hof in ganz Hochfels. Glaubt ihr, die Politik hier sei großartig? Tja, wir Bretonen haben die Politik erfunden. Da habe ich das Kochen gelernt und dort gehöre ich hin. Hier, unter all diesen Hunden, ist nicht mein Platz. Ja, gut emo. Mit Politik hab ich's nicht so. Meistens hau ich lieber grad zu. Der Rondach. Ich muss arbeiten, sonst reißt mir Anton... Kümmert euch nicht um die Hunde. Sie werden nervös, wenn sie nichts gegessen haben. Oh nee, sorry, bin schon fort. Alter, bescheuerter Jarl. Zugesperrt. Wart emal, sperr mal auf. Was ist da, Kopfgeld? Oh Gott, wart emal. Scheiße, ich hab mich verpetzt. Der Köter? Das ist die Hölle. Ja, pass auf, der Jarl. Ich habe meist mit schäbigen Dieben und betrunkenen Schlägern zu tun. Es ist schon lange her, dass wir mal gegen eine ganze Diebesbande ins Feld gezogen sind. Pass auf, der Jarl ist nicht da. Der Thron der Trauer. So, eine Heilung. Immer gern gesehen, gell? Vor allem, wenn's gestohlen is. Münzen mehr mit. Manchmal denke ich, nicht denken. Vielleicht bin ich ja dieses Drachenblut. Und ich weiß es nicht. Hammer da noch die Schmiede. Ich bin Gorzas Assistent. Gorza. Ich helfe ihr mit der Schmiede. Vergeudet keine Zeit mit Tacitus. Training in der Schmiedekunst. Das trifft dich gut. Es ist ein ehrliches Handwerk. Ich werde euch beibringen, was ich kann. Pass auf, die Schmiedekunst trainieren. Ab 25, jawohl. Also gut. Der Mott. Ich bin der persönliche Schmied des Jarl. Das heißt aber nicht, dass ich euch nicht ein paar Stücke zu einem fairen Preis verkaufen kann. So, verbessern kann ich trotzdem nix. Und der Schleifstor. Scheiße. Ja, gut. Der Jarl, der nicht daheim. Vielleicht haust er da hinten irgendwo. Oh, ja da. Durft grad woll aus. Lieber Gott. Soldat der Thalmor. Ondolemar ist der Kommandant der Thalmor in Markarth. Legat. Ein Kaiserlicher. Die Armee ist immer auf der Suche nach starken und fähigen Kriegern. Wenn ihr meint, ihr habt, wonach wir suchen, findet ihr unser Hauptquartier in Einsamkeit. Die Verehrung von Talos ist streng verboten. Holt des auf. Holt nicht auf. Ja gut, Leit. Der Jarl is nicht daheim. Keine Ahnung, wo der is. Die Silberblutfamilie wird Gehör finden. Oh, da is er da hinten. Moment. Das Dwemer-Museum darf ohne Erlaubnis des Hofzauberers nicht betreten werden. Weil Calcelmo niemanden hineinlassen will. Er leitet das Museum, er stellt die Regeln auf. Habt ihr ein Problem damit? Dann sprecht mit ihm. Ihr findet ihn tagsüber vor den Ruinen. Einfach den Tunnel herunter. Ja gut, da oben gibt's ein Museum.